So, vorhin in der Nacht. Paralle und Splinter, lass uns mal wieder krachen, das vierte Mal. Ich lass mich jetzt mal ein Stückchen weg hier. Ja, mal erst mal so ein kleiner Schitter, wissen Sie? So, go. Alles klar. Geht gleich wieder los. Gut. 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 Gut, schnell. Das hat voll auch voll ins Wasser angewollt. Ist das noch ein? Alter, guck mal, das ist alles. Das ist aber ins Wasser aufgekommen, ehrlich. Ein Volker. Wut? Komm, lass uns mal schnell wieder zusammen dokumentieren. Ja, tschüss. Ja, tschüss. Ja, tschüss. Ja, tschüss.